Onkel Pavian? Huhu, warum hast du so ein rotes Fudi? Und warum sind Zitronen sauer und Orangen süß? Der Onkel Pavian mampft. Nicht einmal Luchs gehört, Fresserhamme. Mit deiner blöden Fragerei. Dampf ab! Und er hat dem Elefantli eine Kokosnuss auf den Kopf plumpsen lassen. Das Elefantli zottelt davon und kommt zur Tante Giraffe. Tante Giraffe, Tante, warum ist dein Kopf so weit oben? Warum hast du so einen langen Hals? Fahr ab, du mit deinen blöden Fragen. Ich hab Gescheiteres zu tun. Sagt Tante Giraffe und sie hat das Elefantli am Ohr genommen. Aber das Elefantli war halt immer noch schüli wunderfitzig gsi. Bald drauf aber stampft die grosse Elefantenmutter dorther. Zuerst hat sich das Elefantli gar nicht recht getraut, noch mal etwas zu fragen. Aber dann hat sie es doch nicht können verheben. Du, Mama, was frisst Krokodil zum Mittag? Aber die Mutter Elefant hat gerade etwas Wichtiges zu erledigen gehabt. Jetzt gib doch mal Ruhe mit deinen dummen Fragen. Siehst doch, dass ich keine Zeit habe. Und sie hat dem Elefantli auch ein paar geputzt. Da ist das Elefantli traurig unter dem Bananenbaum gesessen, hat eine Banane um die andere abgedrückt und dabei vor sich hingeschluchzt.